Hallo, ich möchte euch heute die Bücher vorstellen, die ich plane im Februar zu lesen. Das sind wie die letzten Jahre auch nur Bücher von schwarzen AutorInnen. Zwei Bücher, die ich sehr wahrscheinlich im Februar beenden werde, sind die Bücher, die ich im Januar auch schon angefangen habe zu lesen. Zum einen Nymeria, Geschichten aus Nymeria von Samuel R. Delany. Sind eine Sammlung von Kurzgeschichten, die alle in dem gleichen Land Nymeria spielen. Die erste Kurzgeschichte, die ich zum Beispiel schon beendet habe, erzählt die Geschichte von einem Jungen, der einige Zeit seines Lebens als Sklave verbracht hat und dann durch einen Zufall an den Hof der Prinzessin gekommen ist. Ob die Kurzgeschichten jetzt so in einem größeren Zusammenhang stehen oder einfach alle aus dem gleichen Land kommen, da bin ich noch sehr unsicher und auf jeden Fall gespannt, was die anderen Kurzgeschichten erzählen. Das andere Buch, was ich höchstwahrscheinlich beenden werde, ist die Autobiografie, die ich gerade lese, und zwar Hänschen Klein ging allein, Mein Weg in die neue Welt von Hans J. Massakoy. Das ist die zweite Autobiografie dieses Autoren. Die erste Autobiografie habe ich auch gelesen. Da geht es um seine Kindheit und Jugend in der NS-Zeit, die er in Hamburg verbracht hat. Und das Buch kann ich auf jeden Fall sehr empfehlen. In dieser zweiten Autobiografie, in der geht es jetzt halt darum, dass er dann in die USA gegangen ist und dort ein recht bekannter Autor für die Ebony geworden ist und dadurch auch viele schwarze Persönlichkeiten kennengelernt hat. In dieser Autobiografie geht es jetzt halt um diesen Lebensabschnitt und bisher gefällt mir dieses Buch auch sehr gut. Damit zu meiner Kategorie Klassiker. Als erstes Toni Morrison, Menschenkind. Von der Autorin habe ich schon einige Bücher gelesen, deswegen bin ich sehr interessiert darin, noch weitere zu lesen. Das gleiche trifft auch auf das zweite Buch zu, James Baldwin, sie nannten ihn Malcolm X. Von dem Autoren habe ich auch einiges gelesen. Und ich habe vor kurzem auch diese sogenannte Autobiografie von Malcolm X gelesen. Deswegen bin ich interessiert, wie sich das so beides miteinander verknüpft. Damit zu den weiteren Romanen. Ein anderes Brooklyn von Jacqueline Woodson. Von der Autorin habe ich letztes Jahr auch schon ein anderes Buch gelesen und hatte deswegen Interesse, noch weitere Bücher von ihr zu lesen. Die nächsten zwei Bücher sind Bücher, die ich auf Instagram entdeckt habe, wo mir damals die Beschreibung sehr gut gefallen hat. Ich aber inzwischen so ein bisschen vergessen habe, worum es geht. Zum einen Victoire, ein Frauenleben im kolonialen Guadeloupe von Maryse Condé. So wie ich das jetzt verstanden habe, ist das so eine Mischung aus Roman und Biografie über ihre eigene Großmutter. Das andere Buch, Mirage von Somaya Dod, hiervon erwarte ich mir einfach so eine spannende, schnell lesbare Jugendgeschichte. Ein Buch, auf das ich mich auch sehr freue, weil ich schon sehr, sehr viel Positives gehört habe, ist Hurricane Child. Besonders hatte ich das im Kopf, weil sehr viele Leute in sehr hohen Tönen von diesem Buch gesprochen haben. Zum Beispiel Anne Jerry hat es als eins ihrer Lieblingsbücher für 2019 benannt. Genau, es ist ein Middle-Grade-Buch, in dem es auch auf jeden Fall queere Personen gibt. Zum Schluss zum Sachbuch, was ich herausgesucht habe, über Rassismus und Widerstand, eine US-amerikanische, deutsch-äthiopische Lebensgeschichte von und über Andreas Nakic in Zusammenarbeit mit Marianne Bechhaus-Gerst mit Diane Schuly. Bei diesem Buch war ich gerade auf einer Lesung und der Autor hat mich sehr beeindruckt, weswegen ich interessiert darin bin, mehr über ihn zu lesen. Er ist 1962 in den Staaten geboren und ist dann durch Adoption nach Deutschland gekommen. Das waren jetzt sehr viele Bücher. In den letzten Monaten habe ich ja immer eher so 4 Bücher im Monat gelesen. Das heißt, es sind sehr, sehr viel mehr, als ich sonst lese. Es sind alles eher kurze Bücher, deswegen könnte es theoretisch klappen. Aber es geht mir jetzt auch gar nicht darum, dass ich wirklich alle Bücher lese, sondern einfach, dass ich eine größere Vielfalt an Büchern habe, damit ich für jede Stimmung, in der ich bin, ein Buch habe, weil ich es einfach nicht so genau planen kann, in welcher Reihenfolge ich welches Buch lese. Ich wollte noch darauf hinweisen, dass Jessie E. von Bowties and Books auch dieses Jahr wieder den Blackathon organisiert, auch im Rahmen von Black History Month, wo es dann aber noch verschiedene Aufgabenstellungen gibt, einmal für Sci-Fi und einmal für
Contemporary, glaube ich, oder so, gibt es verschiedene Aufgaben. Ihr findet das auf Instagram, auf Twitter und auch auf Booktube hier. Wenn ihr schon einige der Bücher, die ich hier vorgestellt habe, gelesen habt, würde mich auf jeden Fall eure Meinung dazu interessieren, wie euch das gefallen hat und was euch daran gut gefallen hat. Ich wünsche euch eine gute Zeit, viel Spaß beim Lesen. Bis bald!